Irgendwo in Deutschland. 30 Grad, 8 km/h Windgeschwindigkeit. Optimale Bedingungen für den ultimativen Quietsche-Enten-Test. Fuck yeah! Modell Nerd. Länge 8 cm, Breite 7 cm, Höhe 7 cm, Gewicht 59 Gramm. Und jetzt der Soundcheck. Beeindruckend. Test Nummer 2. Schwimmeigenschaften. Man sieht, er hat eine leichte Kopflastigkeit nach links vorne. Der Laptop ist zu schwer. Verdammt, da müsst ihr noch nacharbeiten. Test Nummer 2. Hardcore-Wellen bis zu 10 cm Höhe. Und man sieht es. Keinerlei Herausforderung für die Nerdente. Es folgt der ultimative Test. Die Arschbombe. Entfernung 1,50 Meter. Testobjekt 75 Kilogramm. Und wer hätte damit gerechnet? Nicht mal eine Arschbombe aus 1,50 Meter Entfernung kann die Nerdente in Bedrängnis bringen. Es ist der absolute Wahnsinn. Die Nerdente ist der Chef im Pool und in jeder Badewanne. Empfehlung, Note 1, kaufen, kaufen, kaufen.